Einfach, fein. Cervelat Goulash, das Rezept kommt heute. Heute gehen wir Cervelat-Brötchen in den Wald raus. Juhu! Sollen wir das machen und die Rezepte hier lassen? Ja. Und was machen die da, die Hei? Ah, Ah. die sind ja schon wieder da. Eben, genau. Also, Was machen wir heute? Wir haben Cervelat. Wir gehen aber nicht bröteln. Das Wetter macht nicht so mit. Okay, normal. Kochen wir die Hei und machen wir ein Cervelat Goulash. Ein Gulasch aus Cervelat. Typisch Schweiz, du erstaunst mich immer wieder. Wahnsinn. Was brauchen wir Schauen da wir, ob's dafür? schmeckt, gell? Eine Basis aus Gemüse. Wir nehmen Tomaten, alles, was wir jetzt im Sommer schön haben. Zucchini, Peperoni, natürlich Cervelat nicht Cervelat. Vergessen. Ein bisschen Tomatenpüree und verschiedene Gewürze natürlich. Stieghauspfeffer, Fleischgewürz, Paprika und Zwiebel. Ich lasse mich überraschen. Freue mich riesig. Super. Bis später. Bis bald. Tschüss. Ciao, ciao. Ich lege noch ein bisschen hier Olivenöl. Nimmst einfach zu Hause dein Lieblingsöl und schon mal gefriert getrocknete Zwiebel. Nicht zu heiß machen, wir brauchen hier noch Zeit zum Schneiden. Kann ich jetzt wirklich gröber schneiden, als ich normalerweise hier mache. Zwiebel ist bereit. Wow. Zucchini, kommst auch noch in die Pfanne. Ein bisschen rühren nur, ein bisschen Herdöpfelgewürz rein und dank dem Salz hier in der Gewürzmischung geben Sie den Saft ab und wir haben nachher eine Söseli drauf. Dann gehe ich auch ein bisschen runter mit der Temperatur. Schneide die Tomaten noch. Ich will dieses Bett dort vorbereiten. Ich brauche eben ein bisschen Tomatenpüree. Nehme ich das schön, mache da in die Mitte. Wo ist mein Fleischgewürz? Da, hier in die Mitte. Nehme gleich noch Stieghauspfeffer. Mische einfach ganz gut untereinander rühren. Mach nochmal zu. In der Zwischenzeit habe ich Zeit für Cervelat. Die schälen wir jetzt. Jetzt schneide ich so, wie ich's gern habe. Nichts verlieren. So, siehst du, es gibt schon ein bisschen Söseli. Jetzt kommt Cervelat für das Cervelat Goulash. Paprika kann ich euch auch empfehlen. Das ist wirklich super. Ah, das riecht herrlich. Aber jetzt lasse ich, ich beherrsche mich und lasse das hier schön einkochen. Wow, das sieht ja mega farbig aus. Miteinander oder Probieren wir. eine? Komm, machen wir miteinander. Machen wir miteinander. Ein guter. Ein guter. Wow, die Soße. Ich für mich würde genau da nachkochen. Kann man auch gut auf die Seite tun. Am nächsten Tag ein bisschen kälter essen. Ist sicher auch nicht grusig. Ja, könnte man natürlich, ja. Fantastisch. Gut. Sensationell. Danke vielmals. Dankeschön. Sehr gut.